Gromico ist vor zwei Stunden ins US-Außenministerium gefahren zu einem weiteren Gespräch mit seinem Amtskollegen Schulz. Gromico und Schulz waren schon am Mittwoch in New York am Rande der UN-Vollversammlung zusammengetroffen und hatten das Gästegetreffen vorbereitet. I danced all night. I drank 16 beers and started up a fight. If I've known cheated, you're out of luck. I'm rolling down the stairs, too drunk to fuck. Außerdem könnten Sie, Herr Kanzler, einen Spendenaufruf in den Medien erlassen mit dem Titel Freiheit für alle politischen Gefangenen oder so? Das brächte jedenfalls wieder Kohle in die Kasse. As a sleeper in Metropolis, you are in significance. Dreams become entangled in the system. Environment lose over the sleeper. Today's German phrase means I would like a receipt. Ich möchte eine Quittung. Das ist, ich möchte eine Quittung. Ich möchte eine Quittung. Das ist, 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 ich möchte eine Quittung. Vielen Dank.